Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen. Ich darf Sie ganz herzlich begrüßen zu diesem Impuls von Fronleichnam. Am Donnerstag nach der Pfingstwoche wird das Fronleichnamsfest gefeiert. Es ist sozusagen die Nachfeier der Stiftung der Eucharistie und kann im Gegensatz zum Gründonnerstag, wo das Leiden begann, als der frohe Donnerstag bezeichnet werden, weil das Fest ebenfalls immer an einem Donnerstag gefeiert wird. Fronleichnam kommt aus dem altmittelhochdeutschen Fron, Herr und Leichnam, Leib, und bedeutet nicht einen Toten, sondern eben wie im englischen Body einfach einen Leib und sozusagen daher eben der lebendige Leib des Herrn. Es war früher die Bezeichnung für die Eucharistie schlechthin. Das Fest wird gefeiert, weil die Menschen eben durch das Leiden und die Auferstehung des Leibes und Blutes Jesu Christi erlöst sind. Und so sehen wir dann auch in dem kleinen roten Bild das eucharistische Wunder von Lanciano. Ich habe das 1986 auf einer Pilgerfahrt aufgenommen. Es zeigt, wie die Brothostie und der Wein tatsächlich verwandelt wurden in Fleisch und in Blut, und man hat das Fleisch untersucht. Es ist ein menschlicher Herzmuskel, ein Stück menschlicher Herzmuskel, und das Blut im Fleisch stimmen überein. Es ist also keine Fälschung, wie viele Untersuchungen bestätigen. Ich möchte noch einmal zurückkommen auf meine letzte Kurzansprache für die drei Bräute Gottes. Gott als Vater, der eben Israel als Braut hat. Wir haben in Hosea 750 bis 725 vor Christus gesehen, dass Israel als Hure bezeichnet wurde, weil sie nicht nur Gottesdienst, sondern eben auch Götzendienst geleistet hat. Und dann haben wir Gott als der Heilige Geist, als der Bräutigam der Maria. Sie hat ja als die reine Jungfrau den Herrn Jesus Christus geboren, empfangen und geboren. Und daher ist Maria 1.0 absolut rein und untadelig, und eine Maria 2.0 kann es nicht geben. Dann haben wir Gott als Sohn in Jesus Christus, die Kirche, der Bräutigam der Kirche. Schon der heilige Kirchenvater Ambrosius von Mailand 339 bis 397 hat sie als keusche Hure bezeichnet, aufgrund ihrer Berufung zur Heiligkeit heilig, aber aufgrund ihrer Korruption als Hure. Kommen wir zum Volk Israel. Und da nehmen wir vielleicht als Beispiel König Salomon. König Salomon hatte 700 Frauen und 300 Nebenfrauen. Und das war für Gott nicht einmal ein Problem. 1 Könige 11,3. Ein Problem war es erst, als er seinen ausländischen Frauen nachgab und begann, ihren Götzendienst mitzufeiern und daran teilzunehmen. Er hat die Liebe zu seinen Frauen über die Liebe zu Gott gestellt. So können wir es in 1 Könige 11, 1 bis 13 nachlesen. Durch die ganze Geschichte pflegte Israel auch ebenfalls Abgötterei. Die Spitze war die Ablehnung Gottes in der Verwerfung des Messias. Darauf folgte der Fluch, Deuteronomium 28, 15 bis 68. Der Segen war in Deuteronomium 28, 1 bis 14. Die Kapitel 27 und 28 enthalten in 27, 14 bis 26 einen Abschnitt mit Flüchen und in Kapitel 28 eine Abfolge von Segen und Fluch. In Kapitel 28 gibt es nur ein Vergehen, nämlich nicht auf die Gebote zu hören, das mit einer Vielzahl von Flüchen belegt ist. Und
Israel hatte eben durch die Verwerfung des Messias, Jesus Christus, den Fluch auf sich gezogen, um das nachzutragen, und dadurch die ganze Verfolgung auf sich nehmen müssen, wie sie in der Bibel vorausgesagt wurden und wie wir sie die letzten 2000 Jahre am Volk Israel erlebt haben. Aber kommen wir zu Maria, denn wir wollen nicht über das Volk Israel zu Gericht sitzen, das ist die Aufgabe Gottes und nicht unsere. Maria, die reine Jungfrau. Und weil sie reine Jungfrau ist und die Braut des Heiligen Geistes, ist sie sozusagen die perfekte Braut und braucht nicht herabgebrochen, heruntergebrochen, verändert und missbraucht zu werden. Maria sagte zu dem Engel nämlich: Wie soll das geschehen, da ich einen Mann nicht erkenne? Lukas 1,34. Das ist die wörtliche Übersetzung. Weil ich einen Mann nicht erkenne. Meistens wird übersetzt, weil ich keinen Mann erkenne. Und das ist nicht so deutlich wie die wörtliche Übersetzung, einen Mann nicht erkenne, denn das ist ein Ausspruch, der auch in die Zukunft gilt. Und Maria sagt dann eben auch bei der Begegnung mit Elisabeth, Lukas 1, 39-56, meine Seele preist die Größe des Herrn und mein Geist jubelt über Gott, meinen Retter. Denn auf die Niedrigkeit seiner Magd hat er geschaut. Siehe, von nun an preisen mich selig alle Geschlechter. Sie ist die Braut, die schon zu Lebzeiten selig gepriesen wurde. Das Volk Israel hat diese Seligpreisung in seiner Lebzeit hier auf Erden nicht verdient, genauso wenig wie die Kirche sie hier auf Erden verdient. Verdient haben es die, die im Himmel sind, bei Gott, die Heiligen des Alten wie des Neuen Testamentes. Alle anderen verdienen diese Seligpreisung eben nicht. Und so kommen wir dann zur keuschen Hure, zur Kirche. Wie schon im letzten Vortrag gesagt, hat der Kirchenvater Ambrosius von Mailand die Kirche als keusche Hure bezeichnet. Es gibt einige, die sagen heute, die Heiligkeit ist verloren gegangen, es ist nur noch die Hurerei geblieben. Doch die Berufung zur Heiligkeit ist eben auch heute noch gegeben. Aber nehmen wir das Stück um Stück. Warum hat bereits Ambrosius von Mailand über die Korruption in der Kirche geklagt? Weil sie korrupt war von Beginn. Judas verkaufte Jesus um 30 Silberlinge. Matthäus 26,15, Johannes 11,57, vorangekündigt bereits in Sacharja 11,12. Petrus verleugnete Jesus, Matthäus Kapitel 26. Johannes, genannt Markus, hatte in Pamphylien Paulus im Stich gelassen, ist ihm sozusagen in den Rücken gefallen. Apostelgeschichte 15, 37-38. Und die heidenchristlichen Witwen wurden schlicht übersehen, Apostelgeschichte 6, 1. Also auch hier ist die menschliche Schwäche, die Korruption, die ja nicht immer nur finanziell vonstatten geht, voll am Durchgreifen. Ja, wie schaut es heute aus? Untergrundkirche im Kommunismus. Die Untergrundkirche im Kommunismus war absolut treu. Im Ostblock in der Zeit des Kommunismus war sie, die Untergrundkirche Rom, absolut treu. Nach der Wende wurde sie allerdings im Stich gelassen und fallen gelassen wie eine heiße Kartoffel zugunsten der Liebäugelei mit der orthodoxen. Die Untergrundkirche wurde also regelrecht verraten. Wie ist es in China? In China war seit dem Kommunismus die Untergrundkirche Rom absolut treu und unzählige haben Gefangenschaft, Folter und Tod auf sich genommen, um dieser romtreuen Kirche
die Stange zu halten in China. Was haben wir 2019, 2020 erlebt? Diese ganze Untergrundkirche wurde an die sogenannte Staatskirche verraten. Das heißt, die Kirche hat sich pervertiert. Die Kirche hat nie Bischöfe akzeptiert, die nicht von Rom ernannt wurden. Aber plötzlich in China wurden da Bischöfe vom Staat ernannt und man hat irgendwie Bischofsweihen organisiert. Und plötzlich akzeptiert die Kirche diese staatsgeförderten Weihen und schickt die ordentlich geweihten Untergrundbischöfe in die Wüste. Ein besseres Beispiel für korruptes Verhalten gibt es kaum. Die Untergrundkirche war treu bis in den Tod. Aber sie wurden aus persönlichen Machtinteressen von einigen in der Kirche fallen gelassen. Und dazu gibt es eigentlich nur einen Bibeltext, der das beschreibt. Denn nicht mein Feind beschimpft mich, das würde ich ertragen. Nicht ein Mann, der mich hasst, tritt frech gegen mich auf. Vor ihm könnte ich mich verbergen. Nein, du bist es, ein Mensch aus meiner Umgebung, mein Freund, mein Vertrauter, mit dem ich in Freundschaft verbunden zum Haus Gottes gepilgert bin inmitten der Menge. Psalm 55, Jeremia 9 und Matthäus 26 stehen hier als Basis. Und genau dieser Verrat begeht die Kirche immer wieder, aber auch an den eigenen Priestern im Westen, nicht nur unter dem Kommunismus. Wie sieht denn die Spaltung heute aus? Nehmen wir die nachkonziliare Kirche. Da gibt es treue Priester, die regelrecht zermalmt werden. Wer änderte die Liturgie? Da beim Konzil oder im Anschluss an das Konzil unter Paul VI. Das waren nicht nachkonziliare Leute, das waren vorkonziliare Bischöfe, Kardinäle und Prälaten und Monsignores, die die Liturgie geändert haben. Wer stürmt voran beim synodalen Weg zur Abschaffung der Liturgie von Paul VI. Heute? Kardinäle und Bischöfe, die vorkonziliär aufgewachsen sind, mit ihren JüngerInnen, um es genderisch korrekt zu sagen, obwohl ich nicht dieser Lehre angehöre, aber einfach um das zu pointieren. Wer stürmt voran beim alten Ritus zur Abschaffung der Liturgie von Paul VI.? Ja, wiederum Kardinäle und Bischöfe, die vorkonziliar aufgewachsen sind, mit ihren JüngerInnen. Und wer hält treu, gehorsam fest an der Weisung der Kirche und wird zermalmt? Vorwiegend nachkonziliare Priester, ohne JüngerInnen. Sie stehen alleine da. Sie halten aber der Kirche die Stange, genauso wie die Untergrundkirche im Ostblock und in China, und verstehen nicht, was um sie herum passiert, wie sie dem allem begegnen sollen, warum sie plötzlich nach mehr als 50 Jahren fallen gelassen, im Stich gelassen werden, obwohl sie meistens nicht 50 Jahre Priester sind, aber in dieser Lebenszeit. Und auch jüngere Priester stehen da und wissen nicht mehr, wie sie sich verhalten sollen. Ja, sollen sie jetzt die synodale Liturgieabschaffung mitmachen oder sollen sie irgendwo tridentinische Messen lernen, nur damit sie sozial überleben können? Ich habe ein Bild, um das klar deutlich zu machen. Wir haben an der Kurbel, die da dreht, die Handlanger der Politik. Man könnte ihnen alttestamentlich oder neutestamentlich biblisch sagen, die Anhänger des Herodes.
Wir haben die Modernisten und die Progressisten oben im oberen Mühlstein. Da wird mächtig von der Politik gedreht. Und wir haben unten im unteren Mühlstein die starren Traditionalisten, die Pharisäer, das Pharisäertum, oben das Sadduzäertum, das von der Politik bewegt wird. Und dazwischen haben wir die treuen Priester der Kirche und auch die treuen Gläubigen notabene, die da regelrecht wie der Weizen zermalmt wird. Ja, ich denke, das Bild zeigt es sehr deutlich und spricht für sich. Der heutige Impuls ist etwas kürzer und dennoch wünsche ich allen von Herzen ein gnadenreiches Fest Fronleichnam. Und so segne ich sie im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Gelobt sei Jesus Christus in alle Ewigkeit.